Hurensohn. Der hat schon die ganze Zeit. Der hat schon die ganze Zeit mehr. Gleich von links noch welche. Ja, wart, ich mein jetzt bloß, dass da so enge Dings sin. Ja, okay. Ja, da kannst du gute Choke Points machen, ja. Auf die Weiden war's jetzt, aber man kann auch auf die Weiden nicht schießen. Aber ihr müsstet eigentlich die ganze Zeit mit einer Aura oder so umeinander laufen, oder? Ja, Aura ist halt hier auch ganz gut wegen dem Stellungskrieg da, den klassischen. Okay, Mann. Als ob die direkt hinter. Die laufen einfach hinterher und ich seh's nicht. Wow, toll. Scheiße. Wow, ja, zwei Auras auf ein Ding. Auf einen armen Rhino. Treffer gleich null. Konzentriert, zwei Kills. Drei Kills. Und ist das ein geiler AFK. Der die 400 XP durch die zweimal Long Defense kriegt. Wow. Ach, wo ist er? Ach, sitzt hinter mir, Hurensohn. I've just killed three of you. So factor that into your deliberations. Fuck. They blew the objective. Defend the objective. Don't let them plant C4. Oh, Alter. Ja. Weggesniped. Help station deployed. Ah, much appreciated, Doc. Appreciate it. Mir fehlen irgendwie immer die Explosives, wenn ich weder Fletcher, Fragger noch Proxy spiele. Ich hab mir an die zwei Auras gerächt. Alle beide umgebracht und dann bin ich gestorben. Aber das war es wirklich wert. Blöde Schlampen. Solange ihr die andere Seite haltet, haben wir hier alles im Griff. Alter, jetzt geht's grad ab. So, da herum, da kommt keiner durch, das sag ich dir jetzt schon. Okay, aber jetzt, das kommen jetzt zu dritt, jetzt wird's eng. Aber die haben wir schon alle. Was macht jetzt die Aura, Alter? Ah, Mann! Ja, die hat wenigstens noch sauber kassiert. Oh, da herum geht's jetzt grad richtig zur Sache. Ja, ich bin da. Wie lang man da hie braucht. Lauf, Dickerchen, lauf! Defuse their bloody C4. C4 defused. Wow, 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 wow. Fuck. Ja, was willst du jetzt? Help station right here. Oh mein Gott. Oh. Hurensohn, der hat schon die ganze Zeit, der hat schon die ganze Zeit mehr. Gleich von links noch welche. Ach, leck mich. Oh, da geht ja grad die Party ab. Wo sind denn unsere Medics? Party ohne Schüssel? Nein, nein. Schau, die planten, Alter, und stehen vor dem Waggon. Ist die behindert? Ja. Ich komme, ich will auch ein Stück vom Kuchen abhaben. Ja. Die Aura einmal reviven würden, ne? They've got the objective. Wäre die ganze Sache schon lang vorbei. Yoshi approved. Alter. Fuck. Ja, nein, sie rettet. Oh mein Gott, sie rettet. Alter, ich bin gestorben und im gleichen Moment hab ich einen noch gekillt. Sie zu verteidigen ist der größte Kenz ever. Objective returned. Got the objective. Ja, wenn die Medic-Typin mal retzen würde, wie hat die bitte 8300 XP gekriegt? Nur durch, weiß was ich. Aura ist einfach so OP für die XP. Du stellst die Health Station auf und kriegst halt massig XP. Musst nix können. They've got the objective.